Hat Joshua Kimmich einen Bart? Weiß ich nicht. Nein? Ja? Nee? Hi Leute, ich schaue heute mal, was auf Google so über mich gesucht wird. Seid ihr da? Hat Joshua Kimmich eine Freundin? Ja, ich habe eine Freundin seit fast 5 Jahren. Hat Joshua Kimmich ein Kind? Nein, ich habe noch kein Kind. Hat Joshua Kimmich ein Tattoo? Auch das nicht, ich habe keine Tattoos. Hat Joshua Kimmich Snapchat? Nein, ich habe nur Instagram und Facebook. Bei Instagram heiße ich JOK_32. Glaube ich zumindest. Hat Joshua Kimmich einen Hund? Nee, ich habe keine Haustiere. Meine Eltern, die haben eine Katze, aber ich selber habe keine Haustiere. Hat Joshua Kimmich einen Bart? Ich würde sagen, er ist auf dem Weg zum Vollbart und der Schnauzer, der steht schon. Hat Joshua Kimmich einen Spitznamen? Ja, ich denke viele. Also früher beim VfB hat man mich immer nur Jo genannt. Jetzt ist es Josh. Früher hat man mal Yoshi zu mir gesagt. Aber sonst eigentlich nichts Besonderes. Seid ihr bereit? Wie alt ist Joshua Kimmich? Ich bin am 8. Februar 24 Jahre alt geworden. Ist Joshua Kimmich erwachsen? Ich würde sagen, Joshua Kimmich ist eine reife Frucht. Ist Joshua Kimmich Weltmeister? Nein, ich habe nur eine Weltmeisterschaft gespielt und über die möchte ich nicht reden. Ist Joshua Kimmich hübsch? Weiß ich nicht. Müssen andere beurteilen? Oder muss eigentlich auch nur meine Freundin beurteilen? Wo ist Joshua Kimmich geboren? Ich bin in Rottweil geboren. Ist ungefähr 100 Kilometer südlich von Stuttgart im Schwarzwald. Wie groß ist Joshua Kimmich? Ich würde sagen, morgens fast 1,77. Was ist Joshua Kimmichs Hashtag? Ja, ich würde sagen, so der Hashtag, der immer fällt, ist Believe in Yourself. Ja, bei Instagram versuche ich mir schon immer neue Hashtags einfallen zu lassen. Believe in Yourself kommt immer. Sonst kommt auch mal so ein Hashtag, komm jetzt. Sind es eigentlich keine Hashtags, die ich irgendwie mehrmals verwende. Top. Wenn ihr noch mehr dazu sehen wollt, dann klickt hier. Und wenn ihr unseren FC Bayern Kanal abonnieren wollt, dann klickt hier unten.